Verstehe nicht, was die Deutschen gegen unser Schweizerdeutsch haben. Ich meine, sobald ein Video plötzlich irgendwie über die Grenze springt auf Deutschland, kommen irgendwelche Kommentare: Rage-Bait-Sprache. Du, wisst ihr eigentlich, dass das ein Akzent ist? Ich meine, ich habe gedacht, wegen der Glätz habt ihr jetzt ein bisschen mehr Informationen dadurch. Auch die Kommentare mit 0% Language über 100% Understanding, das geht auch nicht. Ich meine, es tut mir ja leid, wenn das Video plötzlich auf der deutschen For You-Page landet. Ich meine, sind wir mal ganz ehrlich zueinander. Ich meine, wie ist das so in Deutschland mit der Rechtschreibung? In der Schweiz kennen wir das nicht. Ich kann irgendwie ein Chrüsimüsi schreiben. Verdammte Scheiße, ihr kennt das Wort ja nicht. Einfach kurz zur Erklärung, wir können einfach irgendwas schreiben und die andere Person, ja, die wohnt vielleicht 20 Minuten neben uns und ist schon in einem anderen Kanton. Hahaha, die Schweiz ist ja so klein. Aber trotzdem können wir uns unterhalten. Und ja, unsere Schulnote, die beste, ist ein Sechser. Ach ja, und jetzt noch ein kleiner Hinweis. Wir in der Schweiz könnten auch Hochdeutsch sprechen. Also richtiges, akzentfreies Hochdeutsch. Wir lernen tatsächlich auch Hochdeutsch in der Schule. Wir müssen das auch wirklich gediegen sprechen. Machen wir es? Nein, wir haben keinen Bock darauf. Gut, vielleicht ist das auch der Grund, warum ich so schlecht bin in Rechtschreibung. Aber das vergessen wir jetzt einmal. Sollte nochmal ein Video von mir auf die deutsche For You-Page landen, ich entschuldige mich von ganzem Herzen, aber so schlimm ist Schweizerdeutsch gar nicht. Seid ehrlich zu euch selber, ihr versteht es nämlich schon ziemlich gut. Ja Gott, verdammt, du kannst noch mal kreuzweise, du. Schönen Abend wünsche ich euch allen. He?